wasserdichte Kommunikation, nicht anzumeldende Walkie-Talkies und Funkgeräte, das seht ihr jetzt in dem Video. Ich begrüße euch zu einem neuen Video. In dem Video geht es um wasserdichte Kommunikation, um Funkgeräte. In den letzten Jahren hat es immer wieder vermehrt Umweltkatastrophen gegeben und es passiert jede Menge in Europa derzeit auch. Und umso wichtiger ist es jetzt auch für mich eben in puncto Telekommunikation. Und da habe ich einen super Tipp für euch. Vor allem für mich jetzt auch direkt am Wasser immer wieder schon in eine Notsituation gekommen und deswegen bin ich froh, dass ich ein Funkgerät mittlerweile am Wasser zum Hauptboot habe, wenn ich mit dem Beiboot gerade am Drillen oder am Auslegen bin. Und wie gesagt, wäre nicht das erste Handy, was ich schon bei mir am Wasser versenkt habe, und es ist immer wieder eine gute Alternative, dass man auf Distanz in Verbindung bleiben kann. Um was geht's? Es geht um Funkgeräte von der Firma Retevis. Schaut jetzt relativ unspektakulär aus und deswegen denke ich, legen wir gleich einmal los. Es geht hier um die Funkgeräte von der Firma Retevis und das Modell bezeichnet sich als das RT649P und die Frequenz ist PNR 446. Das bedeutet, ihr braucht das Funkgerät jetzt nicht anmelden und es ist für jedermann verwendbar. Wie schaut das aus im Lieferumfang? Als allererstes sehen wir hier oben aufliegen gleich einmal eine Beschreibung. Die Beschreibung ist in Englisch, Deutsch, Französisch, Italienisch, Spanisch und auch in Russisch. Wie gesagt, ein kleines Buch für insgesamt 2, 4, 6 Sprachen. Da ist sicher für jeden eine Sprache dabei, die was er versteht. Und wie gesagt, die Beschreibung ist relativ dünn gehalten, weil die Funkgeräte sich eigentlich leicht und einfach bedienen lassen. Wie gesagt, die Funkgeräte sehen so aus. Einmal, zweimal, die legen wir jetzt aber auf die Seite, da gehen wir später genauer darauf ein. Weiter ist im Lieferumfang noch eine Ladestation, eine Ladeschale. Die Ladeschale wird natürlich geliefert mit einem normalen Steckdosenanschluss, der was mittels USB und Mini-USB zum Laden geht. Das Tolle an der ganzen Sache ist das, für mich, ich kann es gleich direkt mit dem USB bei mir am Boot laden, oder wenn ich wieder mal zum Kapfmangel unterwegs bin, habe ich die Möglichkeit, dass ich die Sache da auch ganz normal via Powerbank schnell laden lässt. Warum lässt sich die ganze Sache schnell laden? Das liegt natürlich auch an einem weiteren Punkt beim Lieferumfang, das wären die Akkus. 3 Stück für jedes Walkie-Talkie, für jeden Funker, doppelte A-Batterien, also herkömmliche Batterien, falls die einmal irgendwann aufgebraucht, verbraucht und kaputt sind, dann kann man sich da die Otto-Normalverbraucher-Batterien wieder natürlich zulegen und auch die Walkies ganz normal weiterverwenden. 3-mal für jedes einzelne Funkgerät und haben 1200 mA zu 1,2 Volt. Weiters ist im Lieferumfang noch hinten noch eine Plastikhalterung. Braucht man hinten nur einfach einklicken und somit sind die Walkies für Bergsteiger oder auch für mich als Angler direkt am Gürtel befestigbar. Kann man schnell runter und kann man wieder schnell auch adjustieren. Dieses PMR-Funkgerät ist wirklich sehr kompakt und wasserdicht gehalten. Eben, wir haben vorne ein Frontdisplay mit einmal dem Bereich, wo man eben reinsprechen kann. Auf der rechten Seite so ein kleineres weitere Öffnung, so ein kleines Loch. Das ist im Endeffekt der Empfänger, wo ihr reinsprecht, dass das auch auf der anderen Seite ankommt. Ein weiterer Punkt ist, wenn man das jetzt da nach links dreht, hat man hier so einen grünen Gummi, den was man aufmachen kann. Und dahinter befindet sich
ein Klinkenstecker für Kopfhörer und darunter ist ein weiterer Stecker, das ist der Mini-USB, wo man nachher das einzelne Walkie laden kann. Gummi da wieder zudrückt, ist die ganze Sache wieder wasserdicht. Wenn man das jetzt noch einmal nachdreht, hat man hinten den schnell abnehmbaren Clip und ihr könnt hinten das Walkie-Talkie nicht nur mit einem Schraubenzieher die Schraube da lösen, sondern auch mit einer 2 oder 5 Cent Münze. Finde ich ganz ein cooles Tool, weil man hat nicht immer einen Schraubenzieher bei der Hand. In der Mitte ist die Schraube zum Festziehen und links und rechts sind zwei weitere Metallknöpfe. Das sind die Metallknöpfe, wo dieses Walkie-Talkie geladen wird. Wenn ich jetzt noch einmal weiter drehe, habe ich hier den weiteren grünen Knopf, das ist der Push-to-Talk-Knopf, das heißt, ich drücke da drauf, spreche da rein und dann sollte es beim anderen Walkie-Talkie auch ankommen. Darunter habt ihr noch einmal einen roten Knopf. Der rote Knopf ist, wenn ihr den länger gedrückt haltet, ein SOS-Knopf, der was sofort eben rot zum Blinken beginnt und ein Safety First. Zur Antenne kommen wir etwas später. Weiters ist das Display eigentlich ganz einfach gehalten. Es gibt einen Aus- und Einschaltknopf. Es gibt bei diesem Aus- und Einschaltknopf einen Call, das heißt, ich kann hier gleich automatisch das weitere Funkgerät ancallen. Darunter steht Lamp. Lamp auf Englisch heißt Lampe. Da braucht man da draufdrücken, somit hat man auch immer wieder eine Lampe. Falls man im Haus einmal einen Stromausfall hat und das gerade griffbereit, kann man gleich mal zum Stromkasten leichter hinfinden, ohne dass man vielleicht über den Staubsauger fällt. Dann haben wir einmal einen Dreieck nach oben und nach unten. Das wäre die Lautstärke des Geräts. Das kann man auf 0 schalten und geht hoch bis 7. Ihr hört schon, es wird immer leiser. Auf der rechten Seite gibt es eine Menütaste. Diese Menütaste erkläre ich euch gleich. Wenn ihr die Menütaste gedrückt haltet, sperrt ihr automatisch das ganze Display ab. Es ist ein Schlüssel angezeigt und ihr könnt nur mehr die Call-Funktion wählen und der Rest ist einmal gesperrt, so dass man nicht unabsichtlich da etwas umstellt oder verstellt. Das Display schaltet sich auch immer schnell wieder ab und geht in diesen Sparmodus, damit man natürlich eine längere Laufzeit der Batterien hat. Die Moon- und die Scan-Taste ist ganz einfach erklärt. Da drückt man einmal drauf und automatisch fängt das Funkgerät zum Scannen an und scannt alle 16 Kanäle durch, bis irgendwo etwas empfangen wird und dann wird es automatisch gestoppt und ihr könnt mithören, was hier gesprochen wird auf den Kanal 1, 16, 14. Wenn man die Moon-Taste gedrückt hält, kommt es zu dieser Rauschsperre. Das heißt, das Rauschen ist ausgeschaltet und man hört direkt auf der Frequenz, was gesprochen wird. Wird natürlich nichts gesprochen, hört man das Rauschen, aber wenn man das ausschaltet, hört man automatisch auch viel besser schwächere Signale. Ein weiterer Punkt, was ihr sicher wissen wollt, ist die Reichweite von den Walkies. Die Reichweite ist hier, was mir sehr gefällt, schon einmal sehr wenig Antennendraht verwickelt. Große Antenne heißt, jeder Hersteller sagt bis zu 10 Kilometern möglich. Das heißt aber, wenn ihr auf 2 Bergspitzen steht, wenn ihr nichts direkt habt, also relativ utopisch, dass ihr die 10 Kilometer zusammenbekommt. Im Freiwasser ist es meistens so, dass ihr bis zu 4-5 Kilometer kommen könnt, wenn aber keine Hindernisse bestehen. Keine Bäume, keine Sträucher, keine Berge. In der Stadt ist es meistens sogar so weit, dass ihr sowieso nur ungefähr bis zu 500 bis 700 Meter kommt. Das ist immer abhängig, wie dick das die Mauern sind und wie viel Störsignale, also Objekte oder wie dicht das natürlich alles ist, dass die Frequenz da nicht übertragen werden kann. Also im realistischen Fall, wenn wirklich einmal Worst Case passiert, rauf aufs Hausdach und vom Hausdach habt ihr, wie gesagt, einen viel höheren Punkt und automatisch auch eine weitere Funkreichweite. Kommen wir jetzt zum Punkt, das Menü. Auf der rechten Seite habt ihr das Menü. Wenn ihr einmal und ein zweites Mal drückt, habt ihr die Möglichkeit, dass ihr zwischen 16 Kanälen wählt. Drückt ihr zweimal drauf,
blinkt auf der rechten Seite die 1 bei mir jetzt oder die 0. Da habt ihr 121 Unterkanäle. Die könnt ihr auch automatisch mit einstellen, wo ich jetzt sage, okay, ich habe jetzt hier bei mir Kanal 1 und verwende hier den Unterkanal 2. Ich schalte den jetzt aber gerne auf meinen 1er Kanal wieder, dass ich, wie gesagt, nur den 1er Kanal auch empfangen kann. Drückt ihr dreimal drauf, kommt da das CA, das heißt Call, und ihr könnt es euch schon vorstellen. Ihr habt bis zu 20 verschiedene Call-Töne, die was ihr euch aussuchen könnt, der was euch beliebt. Wenn ihr weiter drückt und das 4. Mal, dann erscheint hier Fox. Das heißt eben, dass ihr 1, 2, 3 hier den Push-to-Call-Button nicht mehr drücken müsst. Das bedeutet, ihr habt da jetzt die Möglichkeit, eben, dass ihr jetzt im Auto sitzt und ihr stellt das zwischen 1, 2 und 3 einfach so ein, dass ihr, wenn ihr laut genug sprecht, automatisch gefunkt wird. Automatisch wird das Signal, das Geräusch, das Gespräch übertragen, ohne dass ihr, wie gesagt, jedes Mal den Push-to-Talk-Knopf drücken müsst. Dann werden wir nachher beim letzten Punkt, das wäre das 2CH, das ist also das 2CH, was jetzt off geschalten ist. Wenn ihr 5-mal drückt, kommt hier das 2CH, da steht jetzt auf off, und hier könnt ihr automatisch einen zweiten Kanal hinzufügen. Das heißt, ich gehe jetzt hier einfach einmal auf Kanal 3, lasse den bestehen, gehe nochmal auf Menü und habe den jetzt gesichert. Jetzt empfange ich auf Kanal 1 und auf Kanal 3 alles, was da gesprochen wird. Ein weiterer wichtiger Punkt ist eben, wie gesagt, Safety First. Ich habe da jetzt da Wasser vorbereitet. Das sind ja wasserdichte PMR-Funkgeräte. Und das Tolle daran ist, wenn ihr hier jetzt da so ins Wasser fällt, fängt es automatisch hier zum Blinken an. Und somit könnt ihr schneller euer Funkgerät wieder finden. Genauso auch, wenn es regnet und ihr verliert es im Wald. Es wird hier nass und automatisch fängt es zu blinken an. Und ihr habt gleich einmal so quasi einen Security-Modus, wo ihr euer Funkgerät wieder finden könnt, vor allem wenn es dunkel ist. Ein weiterer Punkt ist hier auf der Seite das SOS. Wenn ihr SOS länger gedrückt haltet, sendet es automatisch ein SOS-Signal aus. Ich hoffe, ich habe euch da diese zwei Funkgeräte etwas näher bringen können. Wie gesagt, für mich sind es einfach jetzt wichtige Tools am Boot, und das Tolle daran ist, was mir auch wieder wichtig ist, dass ich die ganze Sache da auch chargen und laden kann, und falls man wirklich einmal die Batterien irgendwann einmal durch mehr- oder langjährigen Gebrauch einmal flöten stiften oder kaputt gehen, kann ich immer auf normale Batterien oder eben wieder weitere Akkubatterien zurückgreifen. Ich sage wieder danke fürs Zuschauen. Lasst mir vielleicht ein Abo da, es werden natürlich weitere Videos folgen. Ihr könnt auch den Kanal abonnieren, und da würde ich mich am allermeisten freuen, wenn ihr mal einen Kommentar hinterlasst, ob ihr mit Funkgeräten, Walkie-Talkies auch arbeitet. Ich sage wieder danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Video. Jörn Droppacher, grüß euch.